Morgengebet von Josef von Eichendorff 1788 bis 1857 O wunderbares, tiefes Schweigen, wie einsam ist's doch auf der Welt, die Wälder nur sich leise neigen, als ging der Herr durch Stillefeld. Ich fühl mich recht wie neu geschaffen, wo ist die Sorge nun und Not? Was mich noch gestern wollte erschlaffen, ich schäme mich des im Morgenrot. Die Welt mit ihrem Gram und Glücke will ich, ein Pilger froh bereit, betreten nur wie eine Brücke zu dir her übern Strom der Zeit. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017